klar. Herzlich willkommen, Freunde. Also wenn Sie das Thema heute sehen, mit dem Foto ist das auch erkennbar. Ja, Sie verstehen schon, worum es geht eigentlich. Virus, oh mein Gott, diese Viren, sie sind eigentlich immer noch gefährlich und wir, also in der ganzen Welt eigentlich, nicht nur in Jaipur oder in Indien, aber in der ganzen Welt, wir leiden an Virus, Coronavirus natürlich. Wir kennen jetzt, wir haben auch eigentlich vieles in den letzten 2 Jahren gelernt. Und immer wieder, wir hatten Probleme, wir haben ja dagegen etwas gemacht, aber immer noch, wir sind fast hilflos. Wir versuchen unsere Beste, aber dieser Zeit, wir müssen ja im Hausarrest sein, leider. Wir sind einfach hier, also in Käfig, ja, in Käfig sind wir. We are in cage, leider. Schade. Und jetzt gerade versuchen wir draußen zu kommen, aber das ist nicht ungefährlich. Die Regierung sagt, sie müssen zu Hause bleiben, aber wir wollen auch essen. Wir haben kein Geld. Wir bedeutet viele Freunde von uns oder allgemeine Menschen mindestens. Sie wollen draußen gehen und arbeiten, weil sie kein Geld haben, weil sie Probleme haben. Ohne Geld geht das Leben nicht weiter. Sie haben nicht genug Geld gespart. Viele. Also Geld sparen ist wirklich so wichtig im Leben, das erkennen viele Jugendliche erst jetzt. Ja, Freunde, das Thema ist, sind wir bereit, die Sperrung zu beenden? Are we ready to end this lockdown? Ja, Sie haben schon verstanden, aber trotzdem, was sind Ihre Meinungen? Sie sind wichtig. Denken Sie, dass wir immer noch vielleicht zu Hause bleiben sollten oder es ist zu viel, wir haben jetzt Nase voll von Corona, wir müssen raus? Bitte schon, wer beginnt? Ja, kann ich beginnen? Ja, bitte. Danke. Ja, guten Tag zusammen. Das ist natürlich ein gutes Thema, wie immer. Und ich möchte das Thema sagen, dass wir sind schon alle voll von Corona, aber wir können nicht etwas machen, dagegen etwas machen. Wir sind unter dem Zwang. Wir sind unter dem Druck, deswegen wir arbeiten, können nicht draußen gehen. Die Situation ist auch sehr gefährlich, zum Beispiel nicht nur wegen dem Beruf, sondern auch die Medikamenteninfrastruktur war auch nicht so stark hier. Viele Menschen, kann man sagen, wurden getötet, weil es gab keine medizinische Hilfe. Ich muss das klar sagen, und das war auch die Realität. Und deswegen wir waren zu Hause und dürfen nicht draußen gehen. Aber jetzt, es scheint uns, dass die Situation ist ein bisschen besser geworden im Vergleich zu, was wir bis jetzt erlebt haben. Aber wir können auch nicht jetzt klar sagen, mit Klarheit sagen, dass die Situation ist voller unter dem Kontrolle, weil die Fälle sind immer noch zu viel kommen. So, das ist natürlich eine schwere Frage zu beantworten, dass sind wir nachvoll oder können wir diese Ausgangssperre oder diese Einschränkungen beenden und draußen gehen. Es wäre sehr schwierig für uns, wenn wir etwas in Eile etwas machen. Wir sollten die Statistik natürlich folgen, die Wissenschaftler natürlich, nur die Maßnahmen über die Wissenschaftler, die Ärzte, die Regierung und auch die Behörden, was sie sagen, wir sollten das natürlich unterdrücken folgen und demgemäß etwas einen Schritt nehmen. Sonst wäre es sehr gefährlich, um die Situation in Sicherheit zu bringen. Wir müssen alle, nicht nur die Regierung, diese Organisation, diese Behörden, als Bürger dieser Nation, wir sollten auch viele Pflichten hier.
So wir sollten die Corona-Maßnahmen folgen, zu Hause sitzen bedeutet nicht etwas machen. Das ist auch eine Arbeit zu Hause bleiben, weil die Situation in Indien, ich meine die medizinische oder die pharmazeutische Infrastruktur ist nicht so stark. So das ist auch wie eine Arbeit, zu Hause sitzen und die Regierung helfen. Und die Statistik zeigt uns, wann können wir draußen gehen. Ja. Alles klar. Vielen lieben Dank, Kunal. Sie haben recht, eigentlich die Situation ist immer noch schwierig. Wir dürfen nicht draußen gehen. Wir sollten vielleicht auch nicht, aber einige sind zu Hause nur unruhig und hungrig. Sie wollen nicht verhungern. Sie sagen, wenn wir draußen nicht gehen, dann sterben wir auch sowieso zu Hause. Es ist besser, draußen zu sterben. Also besser gesagt, wenn wir draußen gehen, dann ist es möglich, dass wir an Corona leiden. Aber wenn wir zu Hause bleiben, dann sicher sterben wir. Dann also verhungern wir, meinen Sie. Und Sie sehen auch eigentlich keine Klarheit, keine richtige. Ehrlich gesagt, die Regierungen oder Wissenschaft hat auch keine richtige Ahnung. Sie tappen nur im Dunkeln. Sie versuchen, früher war was problematisch und jetzt akzeptieren sie, das war ja nicht problematisch. Früher wurden etwas als Medizin gegeben und jetzt sagen sie, nein, nein, das funktioniert nicht. Also Experimente wurden ja viel einfach. Wir leben durch Experimente. Aber das ist auch gut so. Ich sage nicht, also ich habe nichts dagegen. Wenn Sie nichts machen, dann müssen Sie etwas tun. Und diese Experimente sind auch erfolgreich in vielen Fällen, ja. Und deshalb, und wir sind lebendig und wir sind auch glücklich, dass wir noch leben. Einige waren leider, ja, einfach gestorben. Aber sind wir momentan bereit, Freunde? Also, was machen wir eigentlich? Keine Klarheit bis jetzt. Ich habe Angst jetzt in Rajasthan, also die Regierung, wie ich von meinem Freund gestern gehört habe, sie zeigen jetzt, dass die Fälle, Corona-Fälle sind also schnell gesunken. Sind sie wirklich gesunken oder das ist vielleicht eine Vorbereitung, damit wir das Lockdown enden können? Ich weiß nicht, aber was machen wir? Ja, Kunal. Ich kann sagen, dass wir können Schritt für Schritt etwas machen, nicht alles in einem Versuch, alles öffnen. Wäre es besser, wenn wir zum Beispiel, was ist sehr wichtig, zum Beispiel die Menschen, die regelmäßig arbeiten und Geld verdienen und Brot und Butter kriegen. So diese Schicht der Menschen sollten nicht leiden. So wir können Schicht für Schicht etwas öffnen und dann können wir die Situation richtig messen und auch gleichzeitig das Problem, was diese armen Menschen jetzt erleben. So können wir die Einschränkungen erleichtern. Schritt für Schritt wäre das vielleicht besser. Aber die Menschen, die Tagelöhner, die jeden Tag etwas verdienen und dann essen, solche Personen, sie haben jetzt Nase voll. Sie haben viele Probleme. Diejenigen, die von zu Hause arbeiten können und Geld verdienen können, sind nicht eigentlich so nachhaltig. Also das heißt, was sagt man? Vorteilhaft, nachteilhaft. Ja, nachteilhaft, Entschuldigung. Also, aber diejenigen, die jeden Tag was verdienen und dann so führen sie die Familie, also Alltag leben. Für sie ist das wirklich schwierig. Die Regierung hat früher vielleicht viel getan, aber dieses Mal die Hilfsorganisation also machen nicht so viel, oder mindestens das scheint nicht. Vielleicht machen einige schon. Vielleicht weiß ich nicht viel davon, das könnte auch sein, aber ich höre das nicht, ich sehe das nicht auch in Nachrichten wie letztes Mal. Aber ja, die Regierung auch, letztes Mal wurde eigentlich viel vermittelt, die
S-Mittel, Lebensmittel wurde auch verteilt, aber jetzt weiß ich nicht. Ja. Was sagen die anderen Freunde? Bitte schon, wer ist dran? Sind wir bereit oder müssen wir? Und wie Kunal gesagt hat, das Schritt für Schritt. Ich denke, Schritt für Schritt bedeutet was? Vielleicht will er sagen, diese Vaccination, wir müssen zuerst uns impfen, ne? Ja, vielleicht. Impfen kann man auch sagen, Impfen spielt hier eine große Rolle, wie wir schon in entwickelten Nationen das gesehen, zum Beispiel in Großbritannien, die Situation im Dezember war auch sehr, sehr schlecht, aber was hatten dort Menschen gemacht, die Regierung gemacht hat, Impfdosen wurde viel mit allen Ressourcen arrangiert und unter den Bürgern gegeben. So, das ist Großbritannien so viel. Aber ich weiß nicht, warum machen wir das hier nicht. Oder wir haben Mangel an Impfdosen, die Regierung hat das nicht im Voraus gedacht. Ich glaube, das Management war nicht so gut in Indien und deswegen wir haben in diesem schwierigen Situation Erreicht. So, ich glaube, Impfdosen natürlich, das ist eine gute Option. Nicht gute Option, das ist, kann man sagen, der einzige Weg eigentlich. Einziger Weg eigentlich, ja richtig. Einziger Weg, um dieses Problem zu beenden. Aber ich glaube, das ist nicht so einfach hier. Die Situation, die Vakzinprogramm ist, kann man sagen, kaputt. Verlangsamt. Ja, Es und dann können wir Schritt für Schritt langsam alles öffnen. Aber bevor Vakzinprogramm, es wäre sehr, sehr gefährlich wieder. Wir können nicht wieder einen Lockdown leisten. Dann wird die Situation noch schlechter. Ja, das wird noch schlechter, wirklich. Also, was könnte man machen? Wir sind nicht bereit. Vaccination ist auch nicht so schnell möglich. Einige Firmen vielleicht, sie haben schon produziert, aber allgemeine Menschen können das auch nicht leisten. Regierung muss das eigentlich. Ansonsten es gibt keinen einzigen Weg. Okay, nächste Person. Wer ist dran? Priyanka, Rina, Shubham, Tanja, Zubair. Hallo Zubair, herzlich willkommen. Hallo, vielen Dank. Ja, ich spreche ein bisschen später. Ja, kein Problem. Rina ist dran jetzt. Ja, guten Tag an alle. Heutiges Thema ist noch einmal ein sehr nachdenkliches Thema. Ein Thema, das die größte Sorge von heute ist. Und wir alle leiden darunter. Unsere Frage heute ist das ratsam, die Sperrung abzuheben oder nicht? Wir haben schon die Ereignisse gesehen nach der ersten Welle. Die Regierung und alle Menschen in Indien waren sehr zufrieden, dass alles ist vorbei und dass alles vorbei ist und wir können die normales Leben leben. Aber die zweite Welle hat uns gezeigt, dass nein, es ist nicht das. Und wir sollten nicht gelockert sein. Und wenn wir solche noch einmal die gleichen Dinge machen, dann es kann für uns gefährlich sein und die Geschichte kann selbst wiederholen noch einmal. So nach meiner Meinung, ich denke nicht, dass es sehr weise oder es ratsam ist, die Sperrung ganz zu beenden, als wie Kunal hat gesagt, ich stimme mit Ihnen zu, dass es soll schrittweise, Schritt für Schritt machen soll. Wir haben Mangel von die Betten in Krankenhäusern, unser Gesundheitssystem leider ist nicht sehr gut und
es gibt so viele Sachen, dass wir zuerst sorgen und danach nur die Sperrung total beenden, sodass die alle zusammen nicht leiden darunter. Danke. Ja klar, Rina, du hast recht. Zusammen können wir das nicht gleich. Momentan sind wir nicht in der Lage, natürlich. Inzwischen, in den letzten 2 Jahren, fast 2 Jahren, ja, inzwischen haben wir auch beobachtet, dass Allopathie, mein Gott, Allopathie experimentiert jetzt nur. Und Ayurveda haben wir immer geschimpft, das ist nicht vielleicht gut, aber jetzt sehen wir, Allopathie ist auch nicht eigentlich in der Lage, diese Situation zu handeln. Sie experimentieren. WHO, ja, hat früher gesagt, das ist nicht so, das wird nicht so verbreitet, und dann später hat gesagt, oh nein, das war falsch eigentlich, das ist das richtig. Und dann immer wieder haben sie solche Aussagen gesagt. Früher wurde was anderes gesagt und jetzt was anderes. Früher hat man gesagt, diese Tabletten sind vielleicht besser, und jetzt, oh nein, das war gar nicht so. Also das heißt, sie experimentieren nur. Aber wenn Ayurveda sowas experimentiert, dann ist das also ja nicht gut. So wird es gesagt. Das ist lächerlich. Und jetzt müssen wir auch eigentlich daran denken, sollten wir auch viel Geld in Ayurveda vielleicht investieren, damit sie auch irgendwie noch richtigerweise Forschung machen können. Wir haben das immer eigentlich an dem hinteren Sitz gelegt. Aber jetzt müssen wir vielleicht daran auch Gedanken machen. Sie sind auch, diese Ärzte oder Mittel sind auch in der Lage, auch alternative Medizin. Wegen Immunität sind viele eigentlich ja, gesund, konnten gegen Corona kämpfen. Dafür müssen wir auch ja, denken, sorgen. Vieles eigentlich haben wir inzwischen gelernt, aber gut. Gaurav, oder? Wer ist dran jetzt? Ihre Meinungen sind uns wichtig, Freunde. Kann ich etwas hinzufügen? Bitte, gerne. Ja, ja. Eigentlich, das ist meine persönliche Meinung, und ich habe einen Trend hier in Indien beobachtet, natürlich in der zweiten Welle. Eigentlich, wir mussten forschen, dass China ist unser Feind, Pakistan ist unser Feind und so weiter. Aber wir haben das jetzt gefunden, dass es gibt viele Bürger, die Geld schlagen auf diesen schlechten Situationen, sind auch unsere Feinde. Zum Beispiel sozusagen die Menschen, die Bürger sind, die Einwohner von Indien, die verdienen Geld, die machen alles sehr, sehr schlecht. Sie schlagen Kapital aus Problemen. Zum Beispiel viele Menschen hatten Probleme, die hatten keinen Zugang. Corona ist nicht nur ein Problem hier, durch Corona multiplizieren auch oder vorkommen auch unterschiedliche Probleme auch, zum Beispiel Horten, Black Marketing. Und wir haben auch das gesehen, dass in Indien so viele Probleme waren da im Vergleich zu im
Das ist nicht, das hat nichts zu tun mit Patriarchismus zu tun. Wer ist schuld daran? Das können wir auch später recherchieren eigentlich. Das kommt, also irgendwann vorn. Aber momentan ist die Frage, was sollte gemacht werden? Haben wir einige Ideen, konkrete Ideen haben wir oder tappen wir immer wieder nur im Dunkeln? Eigentlich, was ich denke, Sir, es gibt nicht nur ein Problem zu kämpfen, es gibt zahlreiche Probleme. Zum Beispiel diese Menschen, die Horten machen, Black Marketing machen und unterschiedliche Sachen machen. Also sie nutzen das als Chance, sie nutzen es aus. Als Chance, ja. Sie ausnutzen, leider. So, das ist auch ein Problem. Coronavirus ist natürlich ein Problem, das wissen wir schon, aber es gibt so viele Probleme, die nicht klar sind und man weiß darüber gar nicht, wie kann man das Sauerstoff arrangieren, das Bett im Krankenhaus arrangieren kann. So, das ist auch unterschiedliche Probleme, die entstehen jetzt und die Situation ist nicht so gut und die Regierung, ich weiß nicht, wie viel dagegen gemacht hat. So, es wäre am besten, wenn wir einen Plan haben, vielleicht wir jetzt haben keinen Plan und deswegen so viele Probleme gleichzeitig entstanden. Alles klar. Okay. Und wir sind Demokratie, leider. Okay. Ja, Anjali. Glücklicherweise. Vielen Dank, guten Tag. Hallo. Ja. Das ist ein sehr wichtiges Thema. Ich möchte sagen, dass wir sollen mit unseren Fehlern lernen. Ich denke, dass wir auch unsere Aufgabe verstehen. Wir sollten Maske tragen und wir sollen nicht draußen gehen. Und wir machen täglich Übungen, vielleicht Yoga, Zumba. Und wichtig ist, bevor Situationen werden schlecht, wir sollen nach Krankenhaus gehen. In meinem Heimatland ist auch sehr, Leute probieren zu Hause Hausmittel. Und das ist auch nicht gut für andere Mitglieder. Und wenn die Situationen become schlecht, dann wir gehen in Krankenhaus und sagen, oh, nothing ist möglich. So das ist nicht gut, ich möchte sagen. Und das ist alles, ich möchte sagen. Alles klar. Also nur positive denken und dann etwas tun. Nicht nur nachdenklich, nur also Gedanken machen, Sorgen, alles klar. Zumba. Hungrig sind die Menschen, machen Zumba dann. Ja, Rudraks, okay, Rudraks ist weg. Wer ist jetzt dran? Shubham? Oder Priyanka, hast du schon gesprochen? Shubham. Zubair vielleicht zuerst. Alles klar, Zubair ist da. Bitte. Okay. Hallo Leute, guten Tag. Guten Tag. Und also die Corona-Infektionszahlen in Indien gehen langsam runter. In Kerala war die Zahl mehr als 40.000 vor einer Woche, aber gestern es war weniger als 20.000. Aber noch die Situation ist sehr, sehr schlecht hier in Kerala, insbesondere. Aber ich musste in diesem Zusammenhang sagen, es wird nie eine Rückkehr zu unserem vorherigen normalen Leben. Vorher haben wir alle Freiheit und alle Möglichkeiten, irgendwo hinzugehen und irgendwas, alles zu tun, was wir möchten. Aber in die Zukunft bedeutet, in die Leben, das kommt nachher, wir haben eine Normalität, die frühere Normalität. Wir haben eine neue Normalität. Dann wir sollen uns an diese neue Normalität gewöhnen, zu leben. Und wir sollen uns daran gewöhnen,
mit Corona zu leben. Das ist nur eine Möglichkeit, das ist die einzige Möglichkeit nach meiner Meinung. Weil wir hatten die erste Welle und wir hatten die Zahl sehr weniger, die Zahl von Corona-Infizierten sind sehr, die Zahlen von Corona-Infizierten waren sehr weniger geworden und wir kommen zu unserem sogenannten Normalität, aber das war nie die frühere Normalität. Aber in Zukunft, nach meiner Meinung, wir werden nicht eine solche frühere Normalität haben. Deshalb in diese neue Mittel wie Internet und neue Plattformen wie Zoom und es gibt eine neue Plattform entstanden, das ist Clubhouse und so weiter. Wir sollen eine neue Leben uns daran angewöhnen, mit diesem neuen Normalität zu leben. Das ist alles. Alles klar, Zubair. Vielen lieben Dank. Ja, das ist wirklich wunderbar. Wunderbare Idee, besser gesagt. Also unsere Kinder, unsere kommenden Generationen, die müssen eigentlich daran gewöhnlich sein. Natürlich. Wir können vielleicht sowas nicht jetzt momentan mindestens erleben, in kommenden Jahren auch. Wir müssen eigentlich Ja, die gewöhnlich. Wissenschaftler sagen noch, dass wir werden eine dritte Welle von Corona haben. Ja, vielleicht kommen noch einige andere Viren später. Wer weiß jetzt. Also China hat das entwickelt, einige sagen so, aber nur das oder gibt es noch andere? Oder nur China oder noch andere Nationen arbeiten so? Also das ist eigentlich gegen Humanität, aber dann wie kontrolliert man? Wir wissen nicht. Wir müssen eigentlich bewusster leben, wir müssen von anderen ja auch lernen, wie sie das geschafft haben. Also das Leben wäre ein bisschen, ja, es ist nur ratsam, dass wir müssen lernen und dann auch bewusster leben. Wir müssen das im Gedanken haben, dass ja, früher hat man einfach vielleicht irgendwo geschlafen und ja, das war okay, wenn man also nach 2 Tagen nach Hause kommt, aber jetzt ist das nicht einfach so. Vieles hat geändert eigentlich. Wir brauchten nicht Generationen, in 2 Jahren wurde alles dann geändert. Ja. Ja, kann ich etwas fragen hier? Gerne. Ja, in Indien, wir haben auch das neulich gesehen, dass eine Person, eine bekannte Person, ist ein Yoga-Lehrer oder ein Geschäftsmann oder eine Mischung von beiden. Er hat etwas neulich geäußert, dass wegen Allopathie wurde Hunderttausende Menschen wurde um das Leben gekommen. So, wenn in solchen Situationen, wenn jemand so sehr bekannt ist, etwas so lächerlich geäußert hat, wird das auch nicht, oder diese Nachricht ist in der Gesellschaft nicht so fast verbreitet und auch die Motivation unter den Ärzten oder diese Personen, die als Allopathie-Experten arbeiten, die motivieren diese Personen und auch wir glauben auch, fast alle Menschen glauben an Allopathie und wenn jemand etwas äußert, dass wegen Allopathie wurde so viele Menschen das Leben gekommen. Diese Aussagen auch wirken negativ in dieser Situation. Denken Sie auch nicht so? Ja, was sagen die Freunde? Frage beantworten. Bitte schon. Ich finde die teilweise so, dass ja einige Bekannte sind auch dumm, weil diese Bekannte hat Medizin gar nicht studiert. Und obwohl wir darauf reagieren, nicht. Aber wir sollen das immer erinnern, dass Indien ist ein Land, wo nicht alle schon gebildet sind und sie kann an alles glauben
und daran reagieren und auch wir haben schon viele Sachen gesehen, zum Beispiel, wenn die Leute schlagen die Ärzte und Ärztinnen. Und das ist sehr, sehr traurig zu sehen, dass sie können ihre Probleme nicht sehen und sie gar nicht bewerten und nur die begangene Fehler, die andere sehen. Aber das ist Indien, das sollen wir akzeptieren. Das ist falsch, was getan hat, ist ganz dumm, aber das sollen wir akzeptieren, weil es Indien ist. Und etwas kommt mit der Freiheit des Sprechens. Und das sollen wir akzeptieren. Es ist ein Autokratie wie China und da können wir gar nicht gegen die Regierung sagen. Trotz sprechen die Organisationen wie Welthealth-Organisation kaum gegen China, aber sie können da einfach gegen Indien sprechen. Zum Beispiel es gibt ein Indian Variant, ein Brazilian Variant, ein African Variant und auch ein Königreich Variant. Aber die Virus gehört nicht zu China. Das sollen wir gar nicht sagen. Und dann ist das, wenn wir etwas so sagen, dann ist unsere Konzept verboten. Das ist geschlossen. Und wir können nicht darüber reagieren. Das ist, wie die Welt funktioniert. Und nur die Reichen beherrschen es. Das ist die Wahrheit der Welt. Wir sollen es akzeptieren. Und wir sind nur die Zahlen. Wir sind die Bevölkerung, aber wir sind nicht die Beherrscher oder Besitzer. Wir können keine und manche meiner Freunde wollen jetzt aber nein, wir haben die Regierung des Manmohan Singh gewechselt und das wollten wir auch mit Narendra Modi machen. Ja, aber die Beherrscher sind nicht gleich. Ob es Modi ist oder Manmohan Singh ist, die folgen nur ihre eigenen Interessen. Das wollen wir verstehen. Wir müssen es verstehen, dass die Regierung, ob wir diese Ausgangssperre jetzt beenden oder nicht. Vielleicht haben einige meiner Freunde schon gemerkt, dass die Polizei hatten die Leute gar nicht bestraft, wenn sie in der Straße waren ohne Maske. Und ich habe auch einige Studenten getroffen in unserem Institut. Und sie hätten auch keine Maske. Sie tragen keine Maske. Und wenn ich sie gefragt habe ich eine Antwort. Ja, es ist zu heiß. Gut. Solche Leute sollten nach Corona sterben. So in Indien habe ich immer bemerkt, dass sie verstehen gar nicht, dass sie Angst haben. Ja, also. Ja, so ist die Wahrheit. Es ist sehr traurig, aber die Wahrheit ist schon da. Und deswegen sehen wir solche Konsequenzen. Gaurav. Jetzt mit uns passiert ist, dass wir haben unsere Verwandte ist gestorben oder er ist im Krankenhaus und er muss mehr als 500.000 Rupien dafür bezahlen. Aber zuletzt will sie gar nicht verstehen, dass sie müssen die Sauerstoff-Level oder Sauerstoffprozent sehen jeden Tag. Nein, ich habe Downside, ich habe viel Arbeit. Diese Ausrede sind immer überall in Indien. Ja, Gaurav, also diejenigen, die eigentlich nicht auf etwas aufpassen, sollten nicht sterben eigentlich. Ja. Nein, ich meine, die wollen gar nicht achten, wenn etwas schlecht passiert ist. Wurden eigentlich nicht richtig Training bekommen. Also Training bedeutet nicht, Sie können sagen, seit 2 Jahren sehen Sie jeden Tag Todesfälle und dann Training sollten Sie ja bis jetzt bekommen haben. Also das kommt eigentlich von Anfang an. Sie müssen getrainiert werden. Ich habe das immer auch, das ist erwachsen, von der Zeit ist erwachsen wird, hörte es immer, dass die Leute sollen getrainiert werden, sie müssen trainiert werden. Aber sie können nicht
notwendig gar nicht respektieren. Ja, das alles braucht eigentlich Training. Das alles braucht Training. Aber wir achten darauf. Wir achten darauf erst, wenn wir erwachsen sind. Also wir denken, jetzt ist er 25 Jahre alt, er sollte Training bekommen. So bekommt man nicht Training. Training bekommt man also in der Kindheit. Also von Anfang an. So, also Meine Brüder sind auch in der Schule gebildet. Dort machen sie solche Fälle. Und sie respektieren die Regeln gar nicht. Und das Problem. Wegen der Macht. Sie denken, dass Das sie Problem. haben Macht. Und nach können sie ausgehen. Ich sage Das ist dir, das Problem. wenn jemand mir sagt, dass du solltest das machen oder du musst das machen, in der Kindheit hat man vielleicht so auch gesagt, aber ich lerne davon nicht. Ich lerne nur, wenn der Sager, der sagt, auch so verhält. Wir sehen das eigentlich, unsere Eltern, wir sehen unsere Freunde. Was sie machen, folgen wir eigentlich. Also unser Leben wäre vielleicht ein Beispiel. Und Kunal, was du gesagt hast, ja, leider, das ist ja auch ein Problem in der Gesellschaft zu Hause. Immer wieder, wir müssen das richtig also erziehen. Und Kunal, was du gesagt hast, eigentlich finde ich auch sehr interessant. Und lächerlich weiß ich nicht, aber was eigentlich der Sadhu gesagt hat, dass wegen Allopathie ist hier Katastrophe. Natürlich, er hat recht. Er sollte nicht öffentlich so sagen, dieser Zeit mindestens, aber er hat recht. Allopathie bekommt so viel Respekt und Ayurveda wird immer niedrig angesehen. Diese Menschen, die Vedacharya sind, sie dürfen auch nicht eigentlich Medikamente schreiben. Sie dürfen nicht. Sie haben auch fast gleich studiert. Aber warum gibt es solche Unterschiede? Wir müssen daran auch Gedanken machen. Wir legen so viel Wert an Allopathie und dann Allopathie kann auch nicht. Also das heißt, wir sollten natürlich dieser Zeit nicht bestimmt, aber wir müssen auch dann daran Gedanken machen, was ein Allopathie-Arzt sagt, egal, also auf Spitze man sitzt, das ist nicht eigentlich göttliche Wörter. Wir können auch dagegen was sagen, wenn etwas nicht stimmt. Ihr sollte dieser Zeit nicht, aber man kann natürlich auch Fragen stellen, wenn etwas schief geht. Egal, ist er Modi oder ein Sadhu oder ein anderer Premierminister. Wir dürfen Fragen stellen. Aber Vielleicht. Das ist auch die Realität, dass wegen der Allopathie die Todesrate ist nur 1% hier in Indien. So das müssen wir auch akzeptieren. Natürlich. Am besten in der Welt. Natürlich. In Momentan. Amerika haben wir das gesehen oder in Europa haben wir das gesehen. Nur in Indien und viele Menschen wurden vom Allopathie geheilt. So das bedeutet, Allopathie wirkt am besten. Und deswegen fast alle Menschen, kann man sagen, wurde von Allopathie geheilt, nicht von Ayurveda. Ich meine, ich sage das nicht, dass Ayurveda ist etwas niedriger, aber wir haben keinen Glaube an Ayurveda und wir haben nicht so viele gute Ärzte in Ayurveda oder wir haben nicht so viel recherchiert. Wir müssen viel recherchieren, viel investieren und auch eine gute Struktur von Ayurveda wiederformen und dann können wir Vorwürfe machen, beklagen etwas und dann sagen, wir sind am besten nicht anders. Nein, das ist gar keinen Weg, um sich zu verschönen. Das ist die Realität, müssen wir auch akzeptieren. Todesrate in Indien ist nur 1%, am besten in der Welt. Gott sei Dank. Ja, klar. Ich möchte auch etwas erwähnen. Bitte schon. Diese Leute, die sehr beliebt hier in unserer Regierung sind, sie sollten auf ihr Verhalten, öffentliches Verhalten achten. Sie denken nicht, bevor etwas zu ankündigen. Sie haben viele Verantwortung.
Natürlich. Sonderfolgen, ja. Klar, wir müssen daran Gedanken machen. Shubham ist dran. Ich habe eine Frage. Okay. Wo ist Medikament for allgemein disease, we say blood pressure? Entschuldigung, noch einmal. Wir haben das vielleicht nicht richtig mitbekommen. Ja, ich habe eine Frage. Wo ist Medikament für blood pressure? Welche allgemein disease? Ich bin mir. Wir hassen nicht. Wir hassen nicht. Also wir haben nicht, meinst du? Wir haben nicht Medikament. Wegen das ist ein Geschäft. Viele Menschen denken dafür, aber wir nicht haben the medicament. Also, Sie meinen vielleicht, in Allopathy gibt es auch einige Heilmittel nicht verfügbar. Allopathy ist auch nicht alles. Wollen Sie das sagen? Richtig. Okay, also It's a wir business. It's a business basically. They don't want to bring any kind of medicament for these allgemein diseases. ja, vielleicht könnte es sein. Also, aber darüber können wir noch einmal irgendwann vielleicht ein ganz Stammtisch halten. Na? Also, mit welche Mittel? Ja, natürlich, so können wir auch. Aber die Frage ist ja wunderbar. Warum nicht? Shubham ist dran. Shubham. Ja, du bist dran. Ja. Bitte schon. Okay, Sir. Vielen Dank. Können Sie mich hören? Ja, gut. Wunderbar können wir das hören. Heutiges Thema ist sollen wir die Sperrung beenden oder abheben. Dann ich möchte darauf so reagieren, dass oder ich vergleiche diese Situation mit einem Sender, zum Beispiel er eine Krankheit hat. Er geht zum Arzt und
wir sollten daran nicht denken. Also bedenklich sein, okay, und nur zu Hause bleiben. Interessant. Wer ist noch dran? Wir haben heute auch neue Kollegen. Disha, sind Sie zum ersten Mal hier? Herzlich willkommen. Ja. Vielen Dank. Bitte, würden Sie sich vorstellen, damit wir ein bisschen kennenlernen? Ja, ich heiße Disha und ich habe MA in Germanistik an der Uni Mumbai gemacht und jetzt suche ich nach einem Job und ich freue mich, Deutsch hier zu üben. Sehr schön, wunderbar. Herzlich willkommen. Sie sind, ja, bitte schon. Wir sind einige Freunde, wir treffen uns jeden Tag, fast jeden Tag, Montag bis Samstag und diskutieren über allgemeine Themen. Also heute haben wir das Thema, sind wir bereit dafür. Wer hat Ihnen also gesagt, dass hier ein Thema läuft? Stammtisch? Ja, über LinkedIn habe ich gesehen und deswegen fühlte ich mich, dass es ist eine Gelegenheit, mein Deutsch zu verbessern. Alles klar, sehr gut. Einige beobachten uns eigentlich ruhig und irgendwann denken sie, okay, ja, ich sollte auch vielleicht checken, ob da wirklich etwas stattfindet. Klar, aber das ist wunderbar. Okay, Ja. noch Freunde, wollen Sie auch, Disha, dazu was sagen? Ja, Bitte. Die Gesellschaft ist so, die Gesellschaft benimmt so, dass die Gesellschaft möchte jedes Mal etwas feiern. Und das zu feiern gibt es Menschenmaß und das ist eine Normalität. Aber in Corona, das sollen wir vermeiden. Gab es dann Menschenmaß und verschiedene dann Feiertage und Partys und sowas und deswegen haben die Leute in Verbindung miteinander geraten und deswegen ist Corona nun verstärkt oder gesteigert und deswegen sollen wir noch 15 Tage oder noch einen Monat die Ausgangssperre haben, damit die Situation ausgeglichen ist und wir sollen, wie Shubham gesagt hat, mit den Maßnahmen immer noch leben und daran gewöhnen, darauf zu beachten. Und das sollen wir in unserer Mentalität dann verankern. Und damit das Corona, diese Pandemie vorbei ist und diese Krankheit dann verschwinden werden kann. Vielen Dank. Bitte schon, ja natürlich, wir müssen Freunde also uns natürlich bewusster sein und vielleicht demgemäß verhalten. Wir müssen auf uns und auf die Familie achten und wenn möglich wäre vielleicht sicher zu Hause bleiben. Wenn nicht möglich, dann natürlich nur dann draußen gehen, aber dann mit Maßnahmen. Ansonsten verbreiten wir die Krankheit und sind wir dann vielleicht in der schwierigen Lage. Niemand kann uns dann helfen. Wir sind eigentlich, das ist die Krankheit. Also wir sollten auch dann so dankbar sein. Diese einzige Krankheit kommt nach Hause nur, wenn wir gehen draußen und das mitbringen. Sie kommt nicht automatisch. Wir können vielleicht nur so positiv denken, dass wir müssen eigentlich die Krankheit einladen, nur dann kommt sie. Also vielleicht
wir bleiben und kümmern uns auf die Familie vielleicht Sorgen machen, aber natürlich Positivität sollte verbreitet werden, nicht die Negativität. Aber wenn wir uns richtig informieren, nur dann können wir vielleicht uns retten. Niemand kann uns helfen ansonsten. Also vielen lieben Dank, dass Sie begeistert über das Thema Ihre Meinung äußert haben, und wir treffen uns natürlich wieder morgen. Morgen ist auch ein Tag. Dankeschön, Freunde. Ja, bis morgen. Bis morgen. Bis morgen, freut uns. Bis morgen.